So Leute, es ist endlich soweit. Nachdem es vorher geblitzt und gedonnert hat, wie geht nicht mehr, bin ich also nach Hause gefahren und habe schön mal was gegessen und mich ausgeruht. Und jetzt geht es los. Ich werde jetzt gleich nochmal die Wirkrichtung überprüfen und schauen, dass auch alles richtig ist. Leider habe ich niemanden dabei, der mich filmen kann. Deswegen, ich werde jetzt das Handy auf so einem kleinen Mini-Stativ hier oben auf dem Autodach platzieren, sodass ihr dann hier hingucken könnt, wo ich hoffentlich fliegen werde und nicht abstürze. Und außerdem habe ich hier noch mein kleines Stativ aufgestellt, so für Start und Landung. Vielleicht kriegen wir da auch noch ein paar schöne Aufnahmen hin. Ansonsten haben wir hier wunderbarstes Wetter, seht ihr das? Also, ich hoffe doch, es wird alles gut gehen. Ihr werdet es gleich sehen. So, ein kleines Fazit. Ihr habt gesehen, es ist alles gut gegangen. Ich bin jetzt den ersten Akku leer geflogen. Ihr habt gesehen, auf der Funke. Ich habe es so eingestellt, dass sobald ich Autorotation ausmache, also das Ding anläuft, der Timer mitläuft. Und wie ihr sehen könnt, wir sind jetzt bei 7 Minuten 40 mit gemischten Drehzahlen. Das hier war ein 1000 Milliampere Akku. Das heißt, ich bin jetzt knappe 8 Minuten geflogen. Das ist doch schon mal nicht schlecht. Ich muss dazu sagen, meine Drehzahlen, die ich ja jetzt programmiert habe, beziehungsweise ich weiß nicht, welche Drehzahlen das jetzt effektiv sind, weil ich es auch nicht messen kann. Aber in meinem Regler-Senderausgang waren das jetzt zwischen 50, 60 und 75 war der Reglerausgang jeweils. Und ich muss sagen, bei 50, sind die schön langsamen Vorbeiflüge, die ihr jetzt gesehen hattet, da ist der Heli wunderbar leise. Auch immer noch super präzise zu steuern, aber man hat nicht wahnsinnig viel Reserven. Also jetzt 3D fliegen würde ich damit jetzt nicht unbedingt. Also höchstens mal so einen ganz langsamen Flip im Vorbeiflug, ja, und auch nur, wenn man es ganz sicher kann. Also für Anfänger würde ich es nicht empfehlen. Die mittlere Drehzahl, die hat dann schon ein bisschen mehr Spaß gemacht. Das würde ich jetzt als meine Low-APM-Drehzahl nehmen. Und die hohe, die hat eigentlich gereicht. Also da hat das Ding eigentlich das gemacht, was es soll. Eventuell mache ich sie noch ein kleines bisschen höher, weil ich so das Gefühl habe, gerade bei so einem kleinen Heli, das kleine Ding braucht einfach ein bisschen Drehzahl, damit einfach auch die Regelung, das Flyballast einfach besser arbeiten kann. Was ich noch dazu sagen wollte, ihr habt gesehen, zwischendrin bin ich immer wieder mal gelandet und habe Sachen nachgestellt. Einmal habe ich den Riemen nachgespannt, weil ich Angst hatte, dass der sich irgendwie gelockert hatte. Ich habe so ein Klackern gehört. Der ist jetzt jedenfalls gut gespannt. Es klackert immer noch ein bisschen, also vielleicht der Riemen, der sich einfach einlaufen muss, ich weiß es nicht. Dann habe ich noch den Gesamtpitch erhöht. Ich hatte zu Hause 12 Grad eingestellt und habe jetzt einfach gemerkt, irgendwie nach negativ hin
hat es irgendwie sich weniger angefühlt als positiv. Deswegen habe ich den Negativ nochmal deutlich erhöht und den Positiv nochmal ein bisschen. Ich kann nicht sagen, um wie viel, weil ich keinen Pitch-Lehre dabei habe. Ich habe es einfach mit ein... Oh mein Gott, meine Hände. Das ist vom Stativ, ne? Ja, keine Ahnung. Also ich habe es einfach per Bauchgefühl einfach ein bisschen erhöht, aber jetzt fühlt es sich gut an. Jetzt fühlt es sich eigentlich so an wie alle meine Helis. Die Drehrate passt auch sehr gut. Den gesamten Flug, den ihr gesehen habt, das war das komplette Graupner Basic Grundsetup. Ich habe im Expertenmenü nichts verstellt. Ich habe lediglich dann beim zweiten Mal abheben die Heckempfindlichkeit um einen Punkt runtergenommen, also die Gesamtempfindlichkeit, weil ihr habt vielleicht gesehen, dass er direkt angefangen hat ein bisschen zu schwingen. Das war dann auch weg jetzt beim zweiten Mal starten, wo ich jetzt ein bisschen länger geflogen bin. Was mir jetzt aufgefallen ist, wenn ich Pitch gebe in der hohen Drehzahl, dann dreht er noch ganz leicht weg. Ich denke, ich werde jetzt noch beim zweiten Akku ein bisschen mit dem P- und dem I-Wert vom Heck rumspielen, um zu gucken, ob ich das noch ein bisschen besser hinkriege. Und ansonsten, ja, bin ich erstmal sehr happy, wie ihr gesehen habt. Das Ding macht auf jeden Fall Spaß, fliegt sich sehr erwachsen und auch sehr, ja gut, ich meine, das Ding ist schwer. Das kann man nicht verneinen, das Ding ist schwer, aber ich muss sagen, fühlt sich gut an. Also man sieht ihn eigentlich auch recht gut. Und bis jetzt kann ich mich nicht beschweren. Ich meine, das Licht ist jetzt abends auch nicht so ganz einfach. Aber ich habe schon gemerkt, ich habe auch nicht so viel Hemmungen, sehr nah an mich ranzufliegen. Also da muss ich jetzt echt aufpassen. Hallo, ich bin jetzt wieder hier draußen mit dem Fireball und mache weitere Testflüge. Ich bin gerade mal einen kompletten Akku lang mit meiner mittleren Drehzahl durchgeflogen. Hier, wie gesagt, mit dem 1000 mAh Akku. Und wollte euch jetzt nur mal zeigen. Ihr seht hier meinen Timer. Also ich bin 6 Minuten und 5 Sekunden geflogen. Der sagt 22,3 noch drin. 22,3 sind für mich eigentlich 20%, nicht 14. Aber egal. Jedenfalls, ihr seht, also ich bin jetzt mein gesamtes Repertoire geflogen. Wirklich alles, was ihr sonst mit meinen 700er Videos kennt. Nur halt natürlich jetzt nicht geballert, weil wie gesagt war die mittlere Drehzahl. Aber 6 Minuten waren auf jeden Fall mit einem 1000 mAh Akku drin. Das ist eigentlich die kleinste Größe, die SAB empfiehlt. Das heißt, wenn ihr was Größeres fliegt, was vielleicht das gleiche Gewicht hat wie der Akku, das sind jetzt 180 Gramm, kommt ihr vielleicht sogar nochmal auf 1-2 Minuten mehr Flugzeit. Jetzt probieren wir das Ganze nochmal mit einem 1000 mAh Akku mit hoher Drehzahl. Ich bin gespannt. 3 Minuten 30 bin ich geflogen, sogar 3 Minuten 33 glaube ich. Also ich habe mir den Timer halt gestellt gehabt. So, jetzt gucken wir mal, was in dem Akku hier raus ist. Hier steht, wir hätten noch 22,6. Er sagt wieder mal, es wären 14%. Also irgendwie dieser Akku-Checker, für den ist alles zwischen 10 und 30% 14. Das ist seine Lieblingszahl, ich habe keine Ahnung warum. Aber wir haben 22,6 Volt. Einzelzellen 3,7, 3,7, 3,7. Also das, wo man hin soll, das sind für mich 20%. Also heißt für mich jetzt, wenn ich mit hoher Drehzahl fliege, sind es 3 Minuten 30, die ich fliegen kann. Wobei ich der Meinung bin, dass er die hohe Drehzahl nicht unbedingt braucht. Also er geht sehr gut. Würde ich allerdings wirklich nur empfehlen, wenn man sagt, man will irgendwie TikToks fliegen oder irgendwelche harten Stopps. Ich bin vorhin mit der mittleren Drehzahl geflogen und da war die 1A. Und mit der bin ich, wie gesagt, 6 Minuten geflogen. Also selbst wenn ihr 5,5 draus macht, ich finde, das ist eigentlich eine super Zeit. Wenn man dann hier so ein paar von diesen kleinen Akkus mitnimmt, dann hat man einen super easy Flugtag. Vor allen Dingen diese kleinen Mini-Akkus kann man sogar zur Not am Auto laden, ohne dass man die Autobatterie platt macht. Ja, also für mich sind das zufriedenstellende Zeiten. Ich werde jetzt die nächsten Tage versuchen, meine Heckgeschichte ein bisschen in den Griff zu kriegen. Aber ansonsten muss ich sagen, ich bin echt super happy mit der Kiste. Also die fliegt wirklich für die Größe richtig geil. Ansonsten mein Fazit bis jetzt. Bis jetzt muss ich sagen, vom Aufbau her war ich super glücklich mit dem Ding. Das ging richtig schnell von der Hand, wie SAB typisch gewohnt war. Alles super verständlich in der Anleitung, ging schnell von der Hand. Man hat eigentlich nicht wirklich irgendwas falsch machen können. Viele kleine Detaillösungen wieder dabei, die mich sehr überzeugt haben. Gerade mit der Kabelführung fand ich echt super, super toll. Das Einzige, was mir wirklich sauer aufstößt, ist der Schwerpunkt an der Kiste, weil SAB empfiehlt ja Akkus, natürlich von SAB-Akkus, in der Größe von 1050 mAh bis 1450. Zwischen 160 Gramm war der 1000er Akku und
200 Gramm oder ja, irgendwie sowas. Also zwischen 160 und 200 Gramm. Und ich habe ja hier die OptiPower-Akkus, das sind jetzt 1000 mAh. Wie gesagt, ich dachte, ich tue meinem Heli was Gutes und nehme ein paar leichte Akkus, damit es sich vielleicht auch etwas leichter fliegt. Die sind auch verhältnismäßig schwer mit 180 Gramm. Also ich müsste eigentlich genau in der Mitte liegen von dem, was SMW empfiehlt. Leider muss ich sagen, ich habe die Akkus jetzt immer schon so weit vorne angebracht, wie es nur irgendwie geht. Und mein Schwerpunkt stimmt leider trotzdem nicht. Ich würde jetzt nicht sagen, dass es ein riesengroßes Manko ist, also für mein Flugfeeling. Ich merke es bei ganz wenig Figuren. Also ich merke es bei den Aileron-TikToks, merke ich es ganz leicht, dass die Nase eher dazu tendiert, hochzugehen, weil er ist halt hecklastig. Allerdings, ja, ich meine, ich fliege jetzt nicht so viel pirouettierendes Zeug. Dementsprechend, ich denke, wer viel Pirouetten fliegt, der sollte wirklich gucken, dass er lieber einen größeren Akku nimmt, mit 200 Gramm mindestens, damit er den Schwerpunkt hinkriegt. Für mich zum Spaß haben und trainieren und Zeug ist das wunderbar. Ich werde daran jetzt nichts ändern. Ich schiebe die Akkus so weit nach vorne, wie sie halt noch in die Haube passen. Dann ist der Schwerpunkt halt so gut, wie es halt irgendwie geht. Und für meine Verhältnisse reicht mir das total. Im Gegenzug dazu, ich lerne jetzt noch ein bisschen aussteuern. Und das Schöne ist ja, wenn das Ding runterfällt, passiert ja erstmal nichts. Also ich weiß es noch nicht, wie viel tatsächlich passiert, weil ich habe es noch nicht ausprobiert und ich will es auch so schnell nicht ausprobieren. Aber ich merke schon, wenn ich die Möhre hier fliege, egal mit welcher Drehzahl, ich bin sehr viel risikofreudiger. Also auch meine Funnels, die ich gerade fliege, ne? Ihr kennt ja meine Funnels, die ich so rumfliege, die versuche ich jetzt halt auch gerade so rum mit der Nase nach unten, und mit dem 700er bin ich, oder auch mit dem 500er bin ich da schon ein gutes Stück weiter oben. Mit der Kiste, irgendwie mir fehlt noch so ein bisschen der Respekt. Ich habe keine Ahnung warum. Ist eigentlich wahrscheinlich nicht gesund, aber wahrscheinlich auch die Aussage von Stefano und Enrico im Hinterkopf, ja, very hard to break, easy to repair, cheap to repair. Ja, vielleicht schwirrt mir das im Kopf, aber auf der anderen Seite, es ist ja ganz gut, weil viele von uns fliegen ja immer mit dem Banknoten im Hinterkopf und denken sich, oh mein Gott, ich darf bloß nicht crashen. Aber jetzt guckt mal hier, da wo ich jetzt geflogen bin, hier dieses Feld. Wenn ihr merkt, ihr packt das Ding nicht mehr, ihr macht einfach die Autorotation. Ich könnte fast wetten, dass da nichts passiert. Und deswegen wird das jetzt auch meine offizielle Trainingsschlampe. Ja, und die wird jetzt dann richtig geprügelt. Also ihr werdet in Zukunft etwas mehr Videos damit sehen. Mein nächstes Flugvideo, was ihr kriegt, das wird ein richtig von einem Menschen gefilmtes Video sein. Und ich werde jetzt erstmal mein Heck-Setup noch ein bisschen weiter verfeinern. Dann kann ich euch nächstes Mal nämlich auch meine Flybarlist-Daten geben für die Leute, die es interessiert. Und dann gibt es auch ein richtiges, komplettes Flugvideo. Vielleicht, wenn ihr wollt, auch eins mit der mittleren Drehzahl. Da fliege ich dann halt 6 Minuten. Ihr dürft es entscheiden, schreibt es mir gerne in die Kommentare, wenn ihr möchtet. Ansonsten verabschiede ich mich von diesem wunderschönen Sonnenuntergang hier in Köln mit dem kleinen Fireball. Und hoffe, ihr hattet Spaß bei diesem Video. Wir sehen uns beim nächsten Flugvideo. Ciao, ciao!